Hallöchen, heute gucken wir uns mal etwas an, was wir auf diesem Kanal noch gar nicht so wirklich hatten. Und zwar Keycaps von The Teleport. Zuerst gucken wir uns mal Lieferumfang und Verpackung an. Die Keycaps an sich kommen in einer Holzbox, die an sich schon mal ziemlich edel wirkt. Also das sieht man relativ selten, zum Beispiel bei Akku, die hatte ich ja bisher schon mal. Die haben ja so Plastikboxen, das ist dann schon mal deutlich hochwertiger bei Teleport. Ihr seht auch an den Rändern diese kleinen Löcher. Da habe ich vor der Aufnahme schon mal diese Schrauben rausgenommen, damit es in der Aufnahme einfach nicht so lang dauert. Und naja, ihr müsst einfach nur rausdrehen. Wenn die Box jetzt an sich auf ist, bekommt ihr erstmal noch roten Foam und eine Dankeskarte. Bei mir ist es jetzt Danke fürs Review, bei euch ist es Danke für die Bestellung. Und was für Keys an sich so enthalten sind, seht ihr einfach gleich auf der Webseite. Um euch erstmal ein bisschen zu zeigen, was Teleport so bietet, gehen wir immer auf deren Seite und gucken wir mal die Keycaps an. Und zwar, ich habe dieses Set einmal hier. Teleport Keycaps Basis Set White. Kostet 65 €. Und dazu habe ich noch das Modifier Set in White, das kostet 20 €. Und das ist halt einfach dazu da, um diese spezielleren Layouts zu supporten. Zum Beispiel bei meinem Board bei der ID67V2 brauchte man noch ein kleineres Right Shift. Dann gibt es hier noch einige andere Sets, zum Beispiel dasselbe nochmal in Schwarz und nochmal in Schwarz das Modifier Kit. Und dann haben wir noch ein paar Accent Keys, also rote, blaue, grüne, Peach, also so orange-gelbene und hellblaue Modifier. Dann haben wir hier nochmal grau, ja, so weiß-grau-rote, dann weiß-grüne, schwarz-weiße und noch grau-weiß-blaue. Für alle ISO.de-Fans oder generell ANSI.de oder für alle Leute, die einfach ein deutsches Layout haben wollen, aber trotzdem ihr ANSI-Board haben wollen, sind diese Keycaps definitiv was. Aber dazu gleich nochmal was. Auf deren Seite gibt es ja dann noch einmal die Keycap Guides. Da findet man einfach mal so ein paar Keycap Guides, was man kaufen soll für welche Tastaturen. Zum Beispiel bei Keychron, wenn man jetzt sagen wir, ihr wollt die QR1 bauen, da steht zum Beispiel QR1 ANSI, braucht ihr Base und Mod oder QR1 ISO, Base und Mod ebenfalls. Und dann gibt es ja noch die Artisan Custom Numpads, die haben sie gerade leider nicht mehr in Stock. Und Keyboards Unikate. Das sind zum Beispiel, haben sie für MKD, also Mechanical Keyboards Deutschland, den Discord-Server, haben sie was angefertigt. Und sonst haben die noch eine neue Seite, und zwar einen neuen Brand, Anvil, hier. Die bringen bald die Native 75 raus, sorry. Und zwar hier haben die 4 verschiedene. Einmal die Native 75 in ISO.de, dann nochmal in ANSI und dann haben wir hier nochmal 2 Barebones. Also da kann man auf jeden Fall eine ordentliche Sache ausbauen. Die werde ich wahrscheinlich auch bald nochmal testen. Also bleibt gespannt. Da Specs natürlich auch nicht fehlen dürfen, die Keycaps bestehen aus PBT. Viele würden jetzt sagen, ja, das ist das beste Material. Aber nein, es gibt natürlich gute und schlechte ABS- und PBT-Sets. Zum Beispiel GMK benutzt ja nicht ohne Grund ABS, denn die machen einfach sehr gutes ABS. Das hier ist dann einfach sehr gutes PBT. Wenn man zum Beispiel mal auf AliExpress guckt, da gibt es so 6 € Keycap-Sets. Das sind so einfarbige Keycap-Sets, so richtig billig. Und die sind aus PBT. Also man merkt einfach, es gibt billiges und gutes PBT und billiges und gutes ABS. Der Unterschied bei dem Material liegt natürlich auch noch bei dem Schein. Also bei PBT dauert es deutlich länger als bei ABS, was ein kleiner Nachteil von GMK ist, aber dafür ist die Qualität halt ziemlich gut. Das Keycap-Profile von den Teleport Keycaps ist ebenfalls Cherry wie bei GMK. Die Wände der Keycaps, also die Dicke, beträgt ungefähr 1,5 mm. Die Legends sind mit Dye-Sub gemacht und die Farben sind, wie man noch sieht, Black on White oder auch genannt Bow oder BOW. Wenn ihr euch jetzt fragt, soll ich mir das Set kaufen? Passt es überhaupt auf meine Tastatur? Sehr wahrscheinlich ja. Schon beim Base-Set habt ihr Support für einige Layouts und auch dank dem Modifier-Set
habt ihr Support für so gut wie alle normalen Layouts, die jetzt kein Ortho oder irgendwelche Split-Layouts bzw. so Ergodox-Layouts sind. Aber das wirklich Interessante an den Keycaps ist wahrscheinlich die hohe Kompatibilität mit deutschem Layout. Hier bekommt ihr also, wenn ihr das Teleport Base Set und das Modifier Set nimmt, für 85 € ein ANSI.de kompatibles Set. Das heißt, ihr könnt das normale ANSI-Layout nehmen, aber auch zum Beispiel ÄÖÜ und andere Keys ganz normal auf euren Tasten haben. Bei GMK zum Beispiel, ich habe mir letztens 8008 bestellt, das ist die Row 2. Da zahlt man für den Standard, also für das Base Kit, zahlt man da 129 € und für das International Kit, wo dann ÄÖÜ und sowas drin sind, 75 € extra nochmal. Das heißt, da läge man schon bei 205 €. Am Ende ist das Kit wirklich seinen Preis wert. Ihr bekommt wirklich gute, relativ dicke PBT-Keycaps mit ANSI.de Support für nur 65 € und das Modifier-Set für 20 € ist auch ziemlich preiswert eigentlich. Also wenn ihr noch auf der Suche seid nach irgendwelchen Keycaps um die 80 €, dann Teleport ist our way to go. Ich hatte ja vorher auch Akku-Keycaps drauf, und zwar die Akku Cherry Neons, und ich muss einfach sagen, die Qualität von Teleport ist deutlich besser. Ich hoffe, euch hat das Review gefallen. Lasst ein Like da, abonniert meinen Kanal, aktiviert die Glocke, wenn ihr wollt, und bleibt gespannt für das Review eines Anvil Keyboards und dem bald folgenden Event mit meinem Partner Junsi.